Herzlich willkommen zu dieser Kurzdemo von Vertec. Ich möchte Ihnen heute einen groben Überblick über Vertec verschaffen und einfach darstellen, wie Vertec funktioniert und was Sie damit tun können. Starten wir damit erstmal mit der Übersicht und der Oberfläche. Sie sehen auf der linken Seite, dass ich eingeloggt bin als Christoph Keller, und Sie sehen zusätzlich, dass ich auf der linken Seite einen Navigationsbaum habe. Dabei habe ich Zugriff auf meine persönlichen Ordner, wie meine offenen Aufgaben, meine eigenen Mandate oder meine betreuten Adressen. Und zusätzlich habe ich Zugriff auf verschiedene öffentliche Ordner, zu denen ich eine Zugriffsberechtigung benötige. Diese öffentlichen Ordner folgen in unserem Standard erstmal bestimmten Geschäftsprozessen, wie beispielsweise dem Einkaufsprozess oder der Fakturierung. Natürlich können Sie auch eigene öffentliche Ordner anlegen, sodass Sie diese Struktur so aufbauen können, wie Sie das benötigen. Diese Übersicht ist jetzt sehr umfangreich, da wir Administrator sind als Christoph Keller. Wenn wir aber einmal zu Judith Feller überspringen, sehen wir hier, dass diese Übersicht deutlich vereinfacht ist. Wir haben keinen Zugriff auf irgendwelche öffentlichen Ordner und haben nur unseren persönlichen Bereich. Wenn ich nun auf der linken Seite ein Element anklicke, bekomme ich auf der rechten Seite immer die jeweiligen Informationen dazu. In diesem Fall beispielsweise die Leistungserfassung. Wenn ich nun auf meine eigenen Mandate klicke, sehe ich die Mandate, denen ich als Betreuer zugeordnet bin. Spannend dabei ist auch, dass alle Listen in Vertec rechnen können. So ist zum Beispiel das Restbudget verrechnet aus dem Honorarbudget und den effektiven Leistungen, die bereits auf dieses Mandat gebucht worden ist. Zusätzlich können natürlich alle Werte in den Listen auch entsprechend summiert werden, dass Sie sofort eine Übersicht darüber erhalten, wie denn die eigenen Mandate oder auch alle Mandate gerade dastehen. Auch spannend ist, dass alle Listen in Vertec so angepasst werden können, wie Sie diese benötigen. Wenn ich nun beispielsweise die Mobilnummer nicht gepflegt habe und dafür ein anderes Feld dort stehen soll, kann ich dies über die Oberfläche einstellen. In diesem Fall möchte ich beispielsweise die E-Mail-Adresse anzeigen lassen. Und schon habe ich in dieser Liste diese E-Mail-Adresse drin und kann die beispielsweise exportieren in eine Excel-Liste, oder ich kann diese E-Mail-Adressen nutzen, um so jemanden zu kontaktieren. Schauen wir uns als nächstes einmal eine Adresse an, und zwar die LKT Engineering AG. Auch hier sehen wir auf der rechten Seite wieder die Übersicht über das Element, welches wir gerade angeklickt haben. In diesem Fall haben wir verschiedene Kacheln, in denen Stammdateninformationen gepflegt sind. Auf der Firma selbst haben wir beispielsweise die Adresse oder verschiedene Kontaktarten. Zusätzlich haben wir die Möglichkeit, Stichwörter zu vergeben, die nachher im Controlling recht interessant werden können, da ich so Übersichten übergreifend über verschiedene Adressen oder Mandate bekommen kann, die dem gleichen Stichwort zugeordnet sind. Und zusätzlich kann ich natürlich noch Vorgaben festhalten, wie Informationen für die Debitoren- und Kreditorenbuchhaltung oder E-Rechnungsstandards. Auf der linken Seite im Navigationsbaum sehe ich alle Objekte, die mit dieser Adresse verbunden sind. Zum Beispiel individuelle Kontakte auf dieser Adresse oder auch alle Mandate, die ich für diese Adresse gepflegt habe. Nun möchte ich ein neues Mandat anlegen. Das kann ich hier oben über einen neuen Eintrag tun. Klicke nun hier auf Mandat und habe wieder eine ähnliche Maske, in der ich Stammdateninformationen festhalten kann. Im Mindestmaß benötige ich erstmal einen Mandatscode, auf den ich Leistungen buchen kann. Zusätzlich kann ich verschiedene Einstellungen festhalten, zum Beispiel was der Mandatstyp ist, also ob es ein produktives oder unproduktives, internes oder externes Projekt ist. Zusätzlich kann ich ein Abrechnungsintervall festhalten oder die Mandatssprache oder Währung anpassen. Mit unseren Zusatzfunktionen haben Sie darüber hinaus die Möglichkeit, einen Branchenstandard zu schaffen. So haben Sie im anwaltlichen Kontext beispielsweise eine Zusatzfunktion für einen Konfliktcheck, für einen KYC-Prozess, für eine Fremdgeldverwaltung oder Mandatsbeteiligungen und können so verschiedenste Prozesse auch in Vertec darstellen. In diesem Fall möchte ich dieses Mandat natürlich annehmen, ohne dass ich jetzt einen Konfliktcheck getan habe, aber das können wir uns gerne in einer umfassenderen Demo auch direkt anschauen.
Zusätzlich haben Sie die Möglichkeit, ein Mandat entsprechend zu unterteilen in verschiedene Teilmandate. Das können Sie auch tun, indem Sie über Projektvorlagen eine bestimmte Projektvorlage auswählen. Nun werden alle Informationen, die in dieser Projektvorlage gespeichert werden, entsprechend auf diesem Mandat überschrieben und zusätzlich sind verschiedene Mandatsphasen angelegt. Diese kann ich nun auch entsprechend budgetieren oder verschiedenste Abrechnungsmodalität festhalten, wie zum Beispiel eine Pauschalphase mit dem Honorar von 5.000 Euro. Zusätzlich kann ich natürlich diese Teilmandate auch entsprechend in dieser Übersicht pflegen. Wenn ich diese Teilmandate nun auf Erteilt stelle, vererbt sich das entsprechende Honorarbudget auch auf mein Mandat hoch und ich bekomme so direkt eine Übersicht, wie denn das Gesamtbudget meines Mandats ist. Auch in der Übersicht meiner eigenen Mandate taucht dieses Mandat nun auf. Als nächstes möchte ich natürlich Leistungen erfassen, um dieses Mandat später abrechnen zu können. Die Leistungserfassung umfasst auch, wenn Sie das wollen, eine Präsenzzeiterfassung. Hier kann ich beispielsweise eintragen, dass ich von 8 bis 12 und 13 bis 17 Uhr gearbeitet habe, also 8 Stunden. Und nun wird auch die Präsenzzeit gegen die Leistungszeit verrechnet und ich kann so prüfen, ob ich alle Leistungen erfasst habe. Um eine Leistung selbst zu erfassen, gebe ich einfach den Mandatscode ein, kann die entsprechende Phase festhalten, auf die ich die Zeiten buchen möchte, oder bestimmte Tätigkeiten festhalten und natürlich auch ein Narrative schreiben. Viele Besprechungen. Sie haben jetzt schon gesehen, dass die Besprechungen rot unterzeichnet sind. Das ist unsere Rechtschreibkontrolle. An dieser Stelle können Sie einfach mit Rechtsklick das passende Wort auswählen. Natürlich können Sie auch etwas mehr schreiben, als ich das jetzt getan habe. Das äh, ist Ihnen natürlich überlassen. Als letztes kann ich einfach den Aufwand eingeben und habe so meine Leistung bereits erfasst. Natürlich habe ich auch die Möglichkeit, einen Timer zu nutzen, um so meine Zeiten zu erfassen, während ich nur bereits darauf arbeite. Wenn ich nun den Timer anhalte, wird natürlich die Zeit nicht weiter gestoppt. Wenn ich einen anderen Timer starte, wird dieser auch pausiert. Sie haben auch die Möglichkeit eines Mindestintervalls, das Sie einstellen können, oder Sie können auch das Scrollrad benutzen, falls Sie zu spät angefangen haben, diesen Timer zu starten. Nun erfasse ich noch eine weitere Leistung, damit wir diese auch entsprechend abrechnen können. Und nun können wir in unserem Mandat die Abrechnung starten. Dies geht natürlich auch über den Fakturierungsprozess, den öffentlichen Ordner, bei dem wir Übersichten über alle Mandate mit offenem Honorar haben. Hier taucht unser Mandat auch bereits auf. Ich habe auch noch keine Rechnung geschrieben. Zusätzlich habe ich natürlich eine Übersicht über alle provisorischen Rechnungen, unbezahlte, überfällige Rechnungen und so weiter. Wenn ich nun eine Abrechnung schreiben möchte, springe ich wieder in unser Mandat herein und kann nun über einen neuen Eintrag eine Honorarnote erfassen. Nun werden alle Leistungen auf diese Honorarnote gezogen. Diese kann ich auch entsprechend mit einem Freigabeprozess versehen, den Sie auch frei gestalten können. Zusätzlich habe ich eine Übersicht zu allen Leistungen, die nun abgerechnet werden. An dieser Stelle kann ich diese Leistungen auch entsprechend anpassen, wenn ich beispielsweise weniger der Besprechung abrechnen kann, kann ich den externen Aufwand noch verändern. Wichtig dabei ist, dass wir den internen und den externen Aufwand voneinander trennen, da wir so einen sauberen Deckungsbeitrag verrechnen können und die Personen, die ihre Leistung erfasst haben, auch im internen Aufwand gesehen diese Zeiten nicht abgesprochen bekommen.
Wenn ich nun fertig bin mit meiner Rechnung, kann ich diese entsprechend verrechnen und habe nun die Möglichkeit, aus Vertec heraus direkt eine E-Mail zu erstellen, in der die Rechnung versandt wird, oder ich kann diese auch direkt aus Vertec ausdrucken. Nun habe ich eine Rechnung erstellt und die Einzelleistungen werden auch aufgeführt. Natürlich haben Sie die Möglichkeit, diese Rechnungsvorlage auch entsprechend Ihres eigenen CIs anzupassen. Als letztes möchte ich nun auch einmal über das Controlling schauen. Das ist zum einen dadurch möglich, dass wir einfache Controlling-Listen aufbauen, beispielsweise den Deckungsbeitrag aller Mandate gesamt. So bekomme ich direkt eine Übersicht, wie denn meine Mandate dastehen. Auf der anderen Seite können Sie natürlich auch unser integriertes BI-Modul nutzen, um so Controlling durchführen zu können. Wenn ich nun auf meine eigenen Mandate klicke, kann ich alle meine eigenen Mandate mit dem Business Intelligence direkt sofort auswerten. Zum Beispiel kann ich mir anschauen, wie denn der Verlauf meiner Umsätze gewesen ist, wie denn die Entwicklung meiner Honorare war oder beispielsweise welcher Anwalt denn welche Honorare oder welche Höhe von Honoraren verrechnet hat. Zusätzlich haben wir mit unserer Zusatzfunktion Anwaltskennzahlen auch bestimmte Kennzahlen festgehalten, die für Kanzleien von Relevanz sind. So haben wir beispielsweise Verrechenbarkeit. In diesem Fall auf Basis der Demodaten sind natürlich alle Verrechenbarkeiten auf 100%, oder auch den wirklich verrechenbaren Stundensatz von einzelnen Personen.